Emmentaler beim Kappen. Das neue Jahr startet verdächtig gut. Im Januar wird die Primetime zur Crime-Time. Was ist los mit euch? Ist jemand gestorben? Schau genau hin, sonst verpasst du was. Hallo? Das perfekte Alibi, um zu Hause zu bleiben. Unsere Crime-Movies. Jeden Dienstag und Mittwoch ab 20:15 Uhr. Super Januar. Super Primetime. RTL Super. Was wir das ganze Jahr alles gemacht haben. Man sieht in diesem CW-Fotobuch, wie schnell das Zeit vergeht, wie schnell ihr gross werdet. Das war mega, mega cool. Oh, das ist ein schöner Moment. Alle zusammen. Mein CW-Fotobuch. Üble Gerüche entfernen! Schatz, es geht hier WC frischer. WC Frisch Blaukraft aktiv mit Geruchsstopp. Die blaue Reinigungskraft stoppt üble Gerüche für eine frische Toilette. WC Frisch Blaukraft aktiv mit Geruchsstopp. Wow, wie weiß. Ist der neu? Ja. Echt? Nein, natürlich mit Perwoll gewaschen. Wieso hast du denn die ganzen Flaschen dabei? Weil das hier Werbung ist. Und ist das eigentlich nur für Wolle? Wegen Perwoll? Nein, das ist für alles. Perwoll, für alles. Nicht nur für Wolle. Hartnäckige Flecken können die Maschine wie eine Umkleidekabine schmecken lassen. Mit der Zeit sammelt sich Schmutz an und es gibt schlechte Gerüche. Das neue Persil-Tieferei, die einzigartige Formel, entfernt Flecken und Gerüche tief in den Fasern und sorgt für hygienische Frische in der Maschine. Für bis zu 10-mal bessere Geruchsentfernung. Die neue Persil-Discs. Aus der Reichweite von Kindern aufbewahren. Chloe ist anders als die anderen. Sie hat eine Begabung. Sie kann Wünsche erfüllen. Auch sie können uns helfen, den Wunsch von einem kranken Kind zu erfüllen. Unterstützen Sie die Stiftung Make-A-Wish. Jeden Donnerstag verliebt sich ein Single in Miami. Was für eine schicke Adresse. Finde jetzt dein Perfect Match. Stehst du auf den häuslichen Typ? Den coolen Sportler? Den Partylöwen? Nun, das werden wir noch herausfinden. Lehn dich zurück. Unsere Experten kümmern sich. Fangen Sie am besten gleich damit an. Für jeden etwas dabei. CSI Miami. Immer donnerstags 20:15 Uhr. Es geht um das Kreuzworträtsel, das am Tatort gefunden wurde. Tess ist unsere Kreuzworträtselredakteurin. Eure was? Es stecken Hinweise in diesem Kreuzworträtsel. Der Verfasser dieser Rätsel geht kein Risiko ein. Ist das die Mordwaffe? Sind Sie immer so neugierig? Ich habe zuerst gefragt. Crossword Mysteries. Ein Puzzle mit Todesfolge. Mittwoch 20:15 Uhr. Sie sind doch die Frau von den Kreuzworträtseln. Geheimnisse Wir haben Ihre Nummer bei einem Mordopfer gefunden. sind genau Ihr Fall. Vielleicht müssen wir Leitspuren folgen, um herauszufinden, was passiert ist. Wir? Ihnen ist schon klar, dass wir es mit einem Mörder zu tun haben. Ja, ich verstehe das. Ich fahre einfach selbst dahin und sehe mich um, bringe Beweise durcheinander. Was ist überall die Nase reinstecken mit 10 Buchstaben? Einmischen? Richtig. Bitte lassen Sie das. Ach, Sie haben also doch Talent für Kreuzworträtsel. Crossword Mysteries. Ein mörderischer Heiratsantrag. Mittwoch 21:55 Uhr. New Skoda Enyaq RS. 100% elektrisch. Skoda. New Skoda Enyaq RS. 100% elektrisch.
Skoda.